Ach, das kitzelt. Hey, Doc, deine Aufmerksamkeiten sind wirklich sehr süß, aber ich bin kein Baby. Ja, ich weiß, Quinks, das ist ein Krake, schon gut. Ein nettes Kerlchen, findest du nicht? Hab ich da was von Krake gehört? Da kommt dieser verrückte Ritter. Du musst sofort verschwinden. Sag, wo ist der Krake? Hier ist kein Krake, Freund. Trägst du etwa eine Windelhose? Nein, es ist eine Badehose, italienischer Stil. Wie widerlich. Na, Doc, ich hab den Kraken gesehen. Wo? Er ist soeben untergetaucht. Haha, er kann zwar schwimmen, aber mir entkommt er nicht. Ein Moment, Doc, du kannst doch nicht so einfach ins Meer springen. Du musst in einen dieser Krakenkäfige. Der wird dir Schutz bieten im Fall einer Krakenattacke. Krakenattacke? Nicht nachplappern. Sieht nicht sonderlich stabil aus. Oh, ist er aber. Ich habe ihn persönlich gebaut. Und das hier brauchst du ebenfalls. Einen krakensicheren Tauchanzug. Sind das etwa Fische? Hör mal, du kennst Kraken nicht so gut, wie ich sie kenne. Damit kommst du ihn sicher näher. Auf geht's, Squeaks. Lass ihn runter. Fürwahr, Haie. Wie vorausschauend, mich in diesen Käfig zu begeben. Schreck, lass nach! Weißt du was, Doc? Wenn du einen Kraken anlocken willst, solltest du dich vielleicht wie ein Krake verkleiden. Ich denke, ich sehe nicht aus wie ein Krake. Sicher tust du das. Herzlich willkommen, Ladies und Gentlemen. Wir begrüßen Sie zu unserer Delfin-Show. Delfine sind kluge und verspielte Lebewesen. Durch den Reifen springt soeben unser Neuzugang Delfin. Und jetzt, Ladies, wie wär's mit einem Tänzchen auf der Schwanzflosse? Auseinander und wieder zusammen. Und jetzt ist es Zeit für Wasserpolo. Das verrückte Motorrad. Das waren keine Kraken, das waren Delfine. Oh, unglaublich fordernde Delfine. Wer möchte nicht mit Delfinen schwimmen? Ich, du Hase. Ich suche einen Kraken. Und so langsam glaube ich, dass du nicht mal weißt, wie einer aussieht. Oh doch, das weiß ich. Er hat 8 Arme, ein Auge und er liest den ganzen Tag lang Zeitung in einem Schwimmreifen. Nein, das ist nicht, was ein Krake so treibt. Dann sag mir, was ist denn das dort drüben? Ein Krake! Los, schwimm um dein Leben! Er entkommt mir nicht noch einmal! Zeig mir das gute alte Unterseeboot! Horrido! Keine Sorge, Squeaks. Der Krake kann sehr gut auf sich selbst aufpassen. Auf Wiedersehen, Krake! Überall Wasser! Oh nein, auch Haie überall! Die Legende ist wahr! Ein Krake an Bord bringt Kummer dem Lord! Lass mich los! Ich bin kein Baby, ich bin ein Ritter! Ich hab dich so lieb, Mami! Ich glaube, Sir Littlechin und der Krake haben sich am Ende doch noch gefunden.